السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute möchte ich weitere Details zur Schlacht von Hunain erwähnen. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Mekka verließ, ernannte er Hazrat Attab bin Asid zum Gouverneur von Mekka. Er war der erste Gouverneur, der für Mekka bestimmt wurde, und zu dieser Zeit war Hazrat Attab etwa 20 Jahre alt. Die Aufgabe, den Mekkanern die Lehren des Islam zu vermitteln, wurde Hazrat Muaz ibn Jabal anvertraut. Hazrat Attab war der Sohn von Asid bin Abul Is bin Umayya. Sowohl der Vater als auch der Sohn waren bekannte Mitglieder des Quraysh-Stammes und große Gegner des Islam. Ihre Mutter hieß Zainab. Atabs Vater war bereits vor der Eroberung Mekkas verstorben. Die Abneigung Atabs gegen den Islam war so groß, dass er am Tag der Eroberung Mekkas, als Bilal in der Kaaba den Gebetsruf ausrief, zu seinen Gefährten sagte: Ich danke Allah, dass mein Vater gestorben ist, bevor er sich diesen Gebetsruf anhören musste. Dennoch akzeptierte Atab am Tag der Eroberung Mekkas den Islam. Der heilige Prophet sah einmal in einem Traum, wie sein Vater Asid bin Abul Is als Gouverneur Mekkas im Zustand des Islam zu sehen war. Doch dieser war im Zustand des Unglaubens gestorben und nun erfüllte sich der Traum des heiligen Propheten in der Person seines Sohnes, Hazrat Atab. Gemäß einer Überlieferung zufolge sagte der heilige Prophet sallam: Ich sah Atabs Vater Asid. Also er sagt, dass er in einem Traum sah, wie Atab zur Tür des Paradieses kam und heftig an die Tür klopfte. Und schließlich wurde die Tür geöffnet und er trat ein. Einer anderen Überlieferung zufolge sagte der heilige Prophet: Ich sah Atabs Vater Asid, der ein Ungläubiger war und noch in diesem Zustand starb, im Paradies. Und dachte, wie Asid ins Paradies eintreten könne. Am Tag der Eroberung von Mekka kam Abin Asid nach vorne. Der heilige Prophet sagte: Ich habe genau diesen Mann im Paradies eintreten sehen, bringt ihn zu mir. Er wurde zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gebracht. Und er nannte ihn zum Amir von Mekka und sagte: O Atab, ist dir bekannt, über wen ich dich als Amir ernannt habe? Ich habe dich über die Ahlullah zum Amir ernannt, über diejenigen, die die Liebsten Gottes sind. Das sagt der Heilige Prophet ihm dreimal.
Er blieb bis zum Tode des heiligen Propheten Gouverneur von Mekka. In einer Überlieferung heißt es, dass er auch während der Ära von Abu Bakr Gouverneur von Mekka war und am selben Tag starb, an dem Hazrat Abu Bakr starb. Einer anderen Überlieferung zufolge lebte er auch bis in die Zeit des Kalifats von Hazrat Umar. Über die Reise von Mekka nach Hunain heißt es, dass der heilige Prophet am Samstag, dem 6. Schawwal, zur Schlacht von Hunain aufbrach und am 10. Schawwal in Hunain ankam. Nach Ibn Kathir erfolgte der Aufbruch am 5. Schawwal. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, nach Hunain aufbrach, begleiteten ihn zwei seiner Ehefrauen. Es waren Hazrat Salama radhiyallahu anha und Hazrat Zainab radhiyallahu anha. Beide waren mit ihm. Gemäß einigen Überlieferungen erwähnten Hazrat Salma und Memuna, doch die verlässlichen Berichte bestätigen, dass Hazrat Salma und Hazrat Zainab bei ihm waren. Über die Anzahl der Muslime heißt es, dass in der Schlacht von Hunain die Anzahl der muslimischen Armee zwar kleiner war als die ihrer Gegner, aber zahlenmäßig und auch in Bezug auf die Waffen die größte Armee aller bisherigen Schlachten war. Der Verfasser der Marazi, also Kriegschroniken, haben geschrieben, dass der heilige Prophet mit 12.000 Muslimen aufbrach. 10.000 Gefährten, die aus Medina zur Eroberung Mekkas gekommen waren und den heiligen Propheten zusammen begleitet haben, und 2.000 von den Bewohnern Mekkas, die mit dem heiligen Propheten aufgebrochen waren. Einige schreiben auch die Zahl von 14.000, aber am häufigsten findet sich die Zahl von 12.000 wieder. Es waren auch 2.000 neue Muslime aus Mekka. Die 14.000 sagen, haben einige Berichte sprechen jedoch davon, dass auch in Medina nicht 10.000, sondern 12.000 kamen, während die aus Mekka hinzugekommen stets mit 2.000 angegeben werden. Auf dem Weg nach Hunain befand sich ein großer stacheliger Sidrbaum namens Satanwat, den die Götzendiener sehr verehrten. Sie hängten ihre Waffen daran als gutes Omen für den Sieg und zogen sich auch dort zurück, drückten ihre Hingabe und ihren Respekt aus. Als die Gruppe der Konvoi an diesem Baum vorbeizog, baten einige der neu konvertierten Muslime aus Mekka den heiligen Propheten, auch für sie einen solchen Baum zu bestimmen. Der heilige Prophet sagte: Allahu Akbar, Allah ist groß. Ihr habt genau das Gleiche gesagt, was das Volk Moses zu ihm sprach, als sie sagten: Ja Musa Jal, Lan Ilahan Kamalahum Aliha, Kana innakum qawmun tajhalun. Das bedeutet: O Moses, mache uns einen Gott, wie dieser hier Götter haben. Er sprach: Ihr seid ein unwissendes Volk. Wie bereits zuvor erwähnt, hatten sich in der Schlacht von Hunain auch 2.000 junge Neukonvertiten angeschlossen, in deren Herzen der Islam und der Glaube noch nicht gefestigt waren. Sie hatten nicht einmal die notwendige Ausrüstung mit sich geführt. Es waren genau diese Leute, die in Hunain für eine Panik sorgten, die zur vorübergehenden Verwirrung und zum Rückzug führte. Ebenso zogen einige Bewohner Mekkas mit dem heiligen Propheten zusammen in den Krieg, die noch keine Muslime waren. Und
Und sogar Frauen waren dabei. Sie waren lediglich gekommen, um den Ausgang der Schlacht zu beobachten, in der Hoffnung, im Falle eines muslimischen Sieges Kriegsbeute zu erhalten. Ihnen war es gleichgültig, ob dem heiligen Propheten oder den Gefährten Leid oder Schaden widerfahren würde. Ein Teil von ihnen hatte sich der Armee nur als Schaulustige angeschlossen. Unter ihnen befanden sich auch einige Götzendiener. Die Zahl dieser Götzendiener wird mit etwa 80 angegeben. Aus diesem Grund haben einige Biografen geschrieben, dass dies die erste Schlacht war, in der der heilige Prophet mit Hilfe von Götzendienern die Hilfe von Götzendienern nahm, während der Prophet zusammen zuvor niemals einen Götzendiener in den Kampf einzubeziehen pflegte, da er stets zu sagen pflegte: Wir nehmen keine Hilfe von einem Götzendiener an. Inna la nasta'ina bi mushrik. Das soll er nach ihren Berichten in der Schlacht von Hunain zum ersten Mal, also auch Götzendiener, mit einbezogen haben. Doch die Wahrheit ist, dass er sie keineswegs um Hilfe bat. Während der heilige Prophet in der Schlacht von Badr die Hilfe eines Götzendieners ablehnte, obwohl er jeden Mann benötigte und jeder Mann zählte, warum hätte er nun die Hälfte einer Handvoll Götzendiener benötigt? Zumal die Zahl der Muslime so groß war, dass sie, wie der Koran beschreibt, in Selbstgefälligkeit verfiel. Der heilige Prophet hat also keinen einzigen Götzendiener in die Schlacht aufgenommen oder sie dazu aufgefordert. Die historischen Quellen belegen vielmehr, dass sich viele Menschen aus Mekka aus eigenem Antrieb der Armee anschlossen, um lediglich die Schlacht zu beobachten und aus Gier nach der Beute. Sie dachten dabei, dass der Sieg der Muslime sicher sei und wollten das Spektakel sehen. Wie gesagt, an der Beute auch teilhaben. Ja, es gab auch einige Götzendiener, die sich mit böswilligen Absichten anschlossen, weil sie die Demütigung und die Schande der Eroberung Mekkas nicht vergessen konnten. Genauso wie diejenigen, die in Mekka versuchten, den heiligen Propheten zu töten, dachten sie nun, dass sie, falls der Feind scheitern sollte, eine Gelegenheit zur Rache finden und den heiligen Propheten, Gott bewahre, töten konnten, um so ihre Herzen zu kühlen. Nichtsdestotrotz brach die Armee von 12.000 Mann von Mekka auf und erreichte nach einer Reise von 3 Tagen, nach einigen Berichten auch 5 Tagen, das Tal von Hunain. Auf dem Weg dorthin bat Abu Sufyan bin Harb den Gesandten Allah mehrmals, ihm Schilde, Schwert oder andere Ausrüstung zu geben, die von den Gefährten auf den Boden gefallen waren, damit er sie aufheben konnte. Schließlich war sein Kamel mit der gesamten Beute beladen. Sahal bin Hanzaliya berichtet, dass er mit dem heiligen Propheten zusammen am Tage der Hunain reiste. Es war eine sehr lange Reise. Als es bereits Abend war, schloss ich mich dem heiligen Propheten zusammen zum Gebet an. Bis dahin kam ein Reiter und sagte: O Gesandter Allahs, ich bin vorausgeritten und habe den Berg bestiegen. Ich sah, dass sich die Leute von Hawazin mit ihren Frauen, Kamelen, Ziegen und Tieren versammelt hatten. Der heilige Prophet lächelte und sagte: Morgen, inshallah, wird dies die Kriegsbeute der Muslime sein. Dann fragte er: Wer wird für uns heute Nachtwache halten? Anas bin Abi Mursal sagte: O Prophet Allahs, ich werde es tun. Dann sagte er: Dann reite los. Er bestieg sein Pferd und kam zum heiligen Propheten zusammen. Der heilige Prophet wies ihn an: Geh in diese Schlacht. Er sollte nicht dort Wache halten, sondern die Umgebung erkunden und dort Wache halten, damit wir in der Nacht durch dich nicht in die Irre geführt werden. Sei also nicht unachtsam, sodass der Feind uns in einen Hinterhalt bereitet.
Als der Morgen anbrach, begab sich der heilige Prophet zu einem Gebetsplatz. Er betete die beiden Sunna-Rakat des Fajr-Gebets und als der Gebetsruf ertönte, begann er, das Gebet zu leiten. Er blickte in Richtung der Schlucht. Nachdem er das Gebet beendet und das Salam gesprochen hatte, sagte er, freut euch. Euch wird die frohe Botschaft verkündet, dass euer Reiter zurückgekehrt ist. Das bedeutet derjenige, der für die Wache eingeteilt war. Die Gefährten sagten, sie hätten in der Schlucht zwischen den Bäumen Ausschau gehalten, bis er schließlich ankam und vor dem heiligen Propheten stand. Er sprach den Friedensgruß aus und sagte, ich bin weiter geritten, bis ich an den höchsten Punkt des Tals gelangte, so wie es der heilige Prophet mir aufgetragen hatte. Am Morgen bin ich in beide Täler hinaufgestiegen, habe aber niemanden gesehen. Der heilige Prophet fragte ihn, bist du nachts heruntergestiegen? Er sagte, nein, außer für das Gebet oder um auf die Toilette zu gehen. Der heilige Prophet sagte, das Paradies soll dir beschenkt werden. Du hast es sehr gut getan und sehr gute Arbeit geleistet. Es wird auch von Spionen der Götzendiener berichtet. Der heilige Prophet erreichte Hunain am Dienstag, dem 10. Schawwal, zur Zeit des Abendsgebets. Malik bin Auf schickte 3 Männer des Stammes Hawazin als Spione, um das Lager der Muslime zu erkunden und ihm alle Details zu berichten. Doch als die 3 zurückkehrten, waren sie außer sich. Malik fragte sie, was ist mit euch geschehen? Sie antworteten, wir haben weiße Männer auf Pferden gesehen. Bei Gott, wenn es zu einem Kampf kommt, dann werden wir sie nicht besiegen. Bei Gott, wir können nicht mit denen, die auf Erden sind, kämpfen. Wie sollen wir mit denen kämpfen, die aus dem Himmel erscheinen? Wenn du auf uns hörst, dann geh mit deinem Volk zurück. Wenn die Leute dasselbe sehen, wie wir gesehen haben, werden auch sie in dieselbe Not geraten wie wir. Malik sagte, wehe euch, ihr seid die feigsten im ganzen Team. Aus Angst, die Nachricht könnte sich im ganzen Heer verbreiten, ließ er sie nicht hinaus und fragte stattdessen nach einem mutigen Mann. Alle, die dort waren, einigten sich auf eine Person und sagten, er ist sehr mutig. Er ging los. Auch er kehrte sehr schnell zurück und war genauso verängstigt wie die 3 Gefährten davor. Er fragte ihn, Malik fragte ihn, was hast du gesehen? Der mutige Krieger antwortete, ich habe auf Pferden weiße Leute gesehen, die so furchteinflößend waren, die ich nicht einmal wagen konnte, sie anzusehen. Bei Allah, mich ergriff jene Furcht, die du gerade siehst. Ich kann sie nicht überwinden. Es wäre besser, wenn wir von hier zurückkehren würden. Die Spione des Feindes geschilderten Beobachtungen lauten den Biografen 2 Aspekte. Ein Lager ist der Ansicht, dass die Spione Engel gesehen haben und deshalb voller Furcht waren. Eine andere Möglichkeit ist, dass sie, als sie die muslimische Armee sahen, vor einer göttlichen Ehrfurcht ergriffen wurden, die sie in Angst versetzte. Hazrat Salma ibn Aqwa berichtet, wir griffen mit dem heiligen Propheten die Hawazin an und währenddessen kam zur Zeit des Vormittagsgebets ein Mann auf einem Kamel. Wir aßen gerade gemeinsam mit dem heiligen Propheten zusammen. Der Mann ließ sein Kamel nieder und band es fest, trat dann vor und aß mit den Gefährten. Es heißt auch, dass er mit den Leuten sprach. Er sagt, wir waren sehr erschöpft, es gab nur wenige Reittiere. Nachdem der Mann mit uns gesprochen hatte, ging er schnell zu seinem Kamel, löste die Leine, stieg auf und ritt davon. Der heilige Prophet sah und sagte, das ist ein Spion, greift ihn an und tötet ihn.
Ein Mann vom Stamm der Banu Saif verfolgte ihn auf seiner Kamelstute. Hazrat Salama berichtet, ich rannte auf meiner Kamelstute hinter ihm her, holte ihn ein und packte das Halfter seines Kamels von vorne. Ich zwang das Kamel niederzuknien und es sein Knie auf dem Boden setzte, schlug ich mit dem Schwert zu und enthauptete ihn. Er fiel zu Boden. Ich nahm sein Kamel, seine Waffen und seine gesamte Ausrüstung an mich und ging zum heiligen Propheten zusammen. Der heilige Prophet zusammen fragte die Leute, wer hat ihn getötet? Die Gefährten antworteten, Ibn Aqwa tat dies. Der heilige Prophet zusammen sagte, dann gehört all das ihm. Die gegnerische Armee bestand im Vergleich zu den Muslimen, zu den 12.000 Muslimen aus 30.000 Mann. Manchmal wird die Zahl der Feinde in der Schlacht von Hunain mit 30.000, manchmal auch mit 20 und manchmal auch mit 4.000 angegeben. Die Erklärung hierfür ist, dass die Zahl der kämpfenden Soldaten 20.000 betrug. Wenn man ihre Frauen und Kinder mitzählt, kommt man auf 30.000. Malik bin Auf hatte seine besten Bogenschützen ausgewählt und in den Bergen versteckt, wo sie im Hinterhalt lauerten und die Muslime plötzlich angriffen, was zur Verwirrung im muslimischen Heer führte. Diese Einheit bestand aus 40.000 Mann. Malik bin Auf, der Anführer des Stammes Hawazin, stellte seine Truppen wie folgt auf. Als 2/3 der Nacht vergangen waren, begab sich Malik bin Auf zu seinem Heer und versteckte sie an den vorgesehenen Plätzen im Tal von Hunain. Dieses Tal hat viele Schluchten und Pässe. Er verteilte seine Männer darin, um den heiligen Propheten und seine Gefährten in einem Hinterhalt plötzlich anzugreifen. कुफार की सफबंदी यूं थी कि सबसे आगे घुड़सवार, उनके पीछे प्यादा फौज, उनके पीछे ऊंटों पर और Die Aufstellung der Ungläubigen sah so aus. Ganz vorne waren die Reiter, hinter ihnen die Fußsoldaten, da hinten die Frauen und ihre Kinder auf Kamelen und dahinter Kamele, Schafe, Ziegen und anderes Vieh. मक्के से हुनैन की तरफ रवानगी के वक्त हजरत Beim Aufbruch von Mekka nach Hunain stellte der heilige Prophet zusammen eine 1000 Mann starke Kavallerieeinheit des Stammes Banu Sulaim an die Spitze des Heers und übergab das Kommando Hazrat Khalid bin Walid radiallahu anhu. जब लश्कर जेराना मुकाम पर पहुंचा Als das Heer den Ort Jirana erreichte, teilte der heilige Prophet bei der Morgendämmerung die gesamte Armee in eine rechte, linke und eine zentrale Einheit. बायां हिस्सा और कल्ब यानी दरमियाना हिस्सा में तकसीम किया और फरमाया Er verteilte die großen Banner an die Muhajirin und Ansar. तकसीम फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरमियानी हिस्से में थे आपने मुहाजिरीन और अंसार में बड़े Der heilige Prophet befand sich selbst im Zentrum. Ein Banner der Muhajirin übergab er Hazrat Ali radiallahu anhu. Ein weiteres साद बिन अबी वकास Hazrat Saad bin Abi Waqas und eins उमर फारूक को दिया an Hazrat Umar Farooq radiallahu anhu. परचम हजरत खुबाब बिन मुंजिर Bei den Ansar gab es das Banner des Stammes Khazraj, Hazrat Khabab bin Munzir, und das des Stammes Aus an Hazrat Usaid bin Huzair. Ebenso erhielten Hazrat Abu Burda bin Nayyar, हजरत अबू बुरदा बिन नियार हजरत अबू लुबाबा बिन अब्दुल मुंजिर Hazrat Abu Lubaba हजरत कतादा बिन नुमान bin Munzir, परचम उता हुए Hazrat Qatada bin Numan छोटे छोटे झंडे und auch 20 weitere kleinere Flaggen, die Heilige Prophet an verschiedene Personen verteilte. ने कहा कि आज हम थोड़े होने की वजह से मगलूब नहीं होंगे Am Tag von Hunain sagte jemand, Horde werden wir nicht besiegt, weil wir in der Minderheit sind. Er meinte, sie seien heute in großer Anzahl. इस बात को सख्त नापसंद फरमाया और कुरान Doch der heilige Prophet mochte diese Aussage nicht. Und auch der heilige Koran mochte diese Aussage nicht und erwähnt, आजबत Is ajabtum, कसरतकुम is ajabatkum kasratukum? इस आजबतकुम कसरतकुम कि जब तुम्हारी
कसरत ने तुम्हें तकब्बुर में मुब्तला कर दिया। Das bedeutet, hat eure große Zahl euch stolz gemacht? हुनैन के मार्के में इब्तिदाई फदा In der Schlacht von Hunain errangen die Muslime zunächst einen Sieg, doch dann führte ein heftiger Angriff des Feindes, wie bereits erwähnt, zu einer Panik und einem vorübergehenden Rückzug. लेकिन आखिरकार Doch errangen die Muslime am Ende einen überwältigenden Sieg. Die Einzelheiten lauten wie folgt. ये बयान किया जाता है कि मुसलमानों का लश्कर Über die Schlacht von Hunain wird grundsätzlich gesagt, जबकि कुफार का लश्कर पहले से ही वादी में dass die muslimische Armee in der Dunkelheit des Morgens in das Tal von Hunain einzog, während die gegnerische Armee bereits dort war und ihre besten Bogenschützen sich in den Schluchten im Hinterhalt warteten. Die Muslime, die nichts davor ahnten, wurden von diesen Bogenschützen plötzlich angegriffen, was Panik auslöste und sie zur Flucht zwang. और Am Ende blieb nur der heilige Prophet zusammen und einige seiner Gefährten zurück. वसल्लम और आपके चंद साहबा वहाँ रह गए। और फिर जब Doch als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, तो मुसलमानों का लश्कर वापस पलटा। unaufhörlich rief, kehrte die Armee der Muslime zurück. Es entbrannte ein heftiger Kampf, bei dem der Feind schwer besiegt wurde und vom Schlachtfeld floh. इब्न शाम की जो सीरत है उसमें से ये Diese Einzelheiten wurden aus der Biografie von Ibn Hisham entnommen. रिवायत है Im Sahih Bukhari gibt es eine Überlieferung, die die Schlacht von Hunain etwas anders darstellt. हज़रत बरा बिन आज़िब जो कि ग़ज़वा हुनैन में Also Bara bin Azib, der an der Schlacht von Hunain teilnahm, बुखारी में ist in Sahih Bukhari an mehreren Stellen vorzufinden. करते हैं कि जब हमने Er erzählt, dass sie Banu Hawazin, किया als wir sie angriffen, in die Flucht geschlagen wurden और हम मालिक und wir anfingen, die Beute einzusammeln. तो इस दौरान उन्होंने हम पर तीरों की बौछार की। In diesem Moment überraschten sie uns mit einem Hagel von Pfeilen. बचाव का कोई सामान भी नहीं, Woraufhin die jungen Männer, die keinen Schutz hatten, flohen. लेकिन जहाँ Was den heiligen Propheten Sallam betrifft, also blieb er standhaft auf dem Schlachtfeld. तक रहे रावी बरा बिन आज़िब Der Überlieferer Bara bin Azib sagt, सल्लल्लाहु को देखा। ich sah den heiligen Propheten Sallam auf einem weißen Maultier reiten, अबू सुफियान während Abu Sufyan bin Hades die Zügel hielt. और आप ये फरमा रहे थे अनन नबी Und er sagte, Anan Nabiyyu la Kazib, Ana ibn Abdul Muttalib. कोई झूठ नहीं। Ich bin der Prophet, das ist keine Lüge, und ich bin der Sohn von Abdul Muttalib. तो बगैर अगर देखा जाए तो जंग हुनैन के दो मराहल बनते हैं। Betrachtet man die Schlacht von Hunain ohne diese Überlieferung aus Bukhari, so ergeben sich zwei Phasen, wie es die meisten Biografen beschrieben haben. Erstens die Zerstreuung der Muslime aufgrund des plötzlichen Angriffs und zweitens die Neuformierung des muslimischen Heers und der entscheidende Gegenangriff, der den Feind besiegte. Doch wenn man diese Überlieferung aus Bukhari als Grundlage nimmt, und dies scheint auch die korrekte Darstellung zu sein, so lassen sich drei Phasen der Schlacht von Hunain unterscheiden. Im ersten Stadium zog die muslimische Armee ohne Zögern in das Tal von Hunain ein. Und das gegnerische Heer, das sich ihnen entgegenstellte, wurde in die Flucht geschlagen. Als die Muslime den Rückzug sahen, begann ein Teil von ihnen, die Beute einzusammeln. दूसरे मरहले में ये हुआ Im zweiten Stadium begann, als Malik bin Auf, der Anführer der Banu Hawazin, die 4000 besten Bogenschützen im Hinterhalt in den Schluchten positioniert hatte. मुतय्यन किए हुए थे। उन्होंने जब देखा कि मुसलमानों का लश्कर वादी में दाखिल हो रहा है Als sie sahen, तो इस पर उन्होंने यकबार dass das Heer der Muslime im Tal eindrang, बनु हवाज़िन schossen sie einen massiven Angriff mit Pfeilen. Die Banu Hawazin waren die besten Bogenschützen Arabiens. Es war noch dunkel und am Morgen und ein Teil der Muslime war mit dem Sammeln der Beute beschäftigt. Unter ihnen befand sich auch die Neukonvertiten aus Mekka, in deren Herzen sich der Glaube noch nicht gefestigt hatte. नहीं हुआ था और उनके पास खौद और ज़रा वगैरह कोई खास Zudem hatten sie keine Schutzausrüstung wie Helme oder Panzerungen, बचाव कर सकते। um sich vor den Pfeilen zu schützen. तीरों के इस अचानक हमले से बचने के लिए Um diesen plötzlichen Pfeilhaken zu entgehen, flohen diese Männer. Sie hatten auch Reittiere bei sich. Als sie plötzlich zurückwichen, brach im gesamten Heer eine Panik aus. Und Kamele und Pferde begannen zu fliehen. Die Tiere wurden unruhig. घाटी की Und der Weg war aufgrund der Schlacht eng. जानवर लोगों को पांव तले रोनते रहे। Tiere trampelten die Menschen nieder. Aufgrund dieser Panik की वजह से wurde sogar Khalid bin Walid r.a. verletzt und fiel von seinem Pferd und die muslimische Armee geriet in Unordnung. Dies wird ebenfalls in einem Buch der Prophetenbiografie erwähnt. और
तीसरा मरहला जो है उस फैसला कुन Die dritte und das entscheidende Stadium verlief, wie Hazrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu es überliefert. रिवायत की है कि लश्कर के पहले हिस्से के कदम उखड़ गए सबसे पहले बनु सुलैम का दस्ता भागा उनके पीछे मक्के Die के vordersten Reihen der Armee gerieten in Bedrängnis und flohen. Zuerst floh die Einheit der Banu Sulaim, gefolgt von den Neukonvertiten aus Mekka. Und dann flohen auch die gewöhnlichen Leute in die Flucht, ohne auf jemanden zu achten. Es wurde so viel Staub aufgewirbelt, dass keiner von ihnen seine eigene Handfläche sehen konnte. सबसे काबिल जिक्र अमर ये Das Bemerkenswerteste an allen Schlachten des heiligen Propheten ist, dass seine Standhaftigkeit und dass sein Mut beispiellos waren, मैदान जंग में unabhängig von der Lage auf dem Schlachtfeld, कैसी भी रही हो wo selbst die größten Helden den Mut verloren, कदमी war er so fest wie ein Felsen zu sehen. जिस वक्त बड़े बड़े बहादुरों के भी पांव उखड़ जाते हैं उस वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चट्टान की तरह वहां मौजूद नजर आते हैं Hazrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu berichtet, मालिक बयान करते हैं कि dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam रसूलों जमील der schönste, der großzügigste und der mutigste aller Menschen war. इसी जंग हुनैन का जिक्र करते हुए हज़रत बरा बिन आज़िब बयान करते Hazrat Bara bin Azib berichtet ebenfalls über diese Schlacht von Hunain. Das heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, als alle Menschen in die Flucht geschlagen waren und er mit nur wenigen Gefährten alleine zurückblieb und der Feind sich zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bewegte, ritt er allein auf den Feind zu und rief mit lauter Stimme: और बुलंद आवाज़ में कहते जा रहे थे कि मैं इब्ने अब्दुल मुत्तलिब हूँ Ich bin der Sohn von Abdul Muttalib. Der Überlieferer berichtet, bei Allah. तो हम रसूलुल्लाह Wir suchten bei intensiver werdenden Kampf immer beim Gesandten Allahs Zuflucht. Der mutigste Mann war derjenige, der ihm am nächsten blieb. In diesem Moment zeigte sich die Größe von Mut und Tapferkeit des heiligen Propheten darin, dass er selbst dann, als er ganz allein zurückblieb, sein Maultier gegen den Feind vorwärts drängte. अपनी खच्चर को दुश्मन की तरफ धकेल रहे थे हज़रत अब्बास बयान करते हैं कि मैं और Hat Abbas berichtet, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ Abu Sufyan bin Haris und ich blieben die ganze Nacht beim heiligen Propheten und verließen ihn keineswegs aus dem Augen. Als die Leute flohen, lenkte der heilige Prophet sein Maultier schnell in Richtung des Feindes. Ich hielt die Zügel, um noch das Maultier zu stoppen, damit es nicht noch schneller wurde. Und Abu Sufyan bin Haris hielt den Steigbügel. मान बिन हारिस रुकाब थामे हुए थे Einer Überlieferung zufolge versuchte auch Hazrat Abu Bakr, der ebenfalls anwesend war, die Zügel des Maultiers zu halten. भी आपके साथ ही थे वो खच्चर की लगाम पकड़कर उसको रोकने की कोशिश कर रहे थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया कि ए अब्बास Der heilige Prophet sagte zu mir: O Abbas, हुदैबिया के मौके पर ruft die Leute vom Bau. बैत की थी Das waren jene, die in Hudaybiyah das Treugelübde abgelegt hatten, आवाज वाले थे ihr Leben zu opfern. Hazrat Abbas, der eine laute Stimme besitzt, rief laut: Ashabu Suwa. साहब समरा यानी दरख्त वाले कहाँ हैं वो बयान करते हैं कि अल्लाह की कसम Das bedeutet, लोगों ने मेरी आवाज़ सुनी तो वो इस तरह वापस लौटे जैसे गाय अपने बच्चे wo sind die Leute vom Baum? Wo sind die Leute vom Baum? Er berichtet, bei Allah, als die Leute meine Stimme hörten, kehrten sie zurück wie eine Kuh zu ihrem Kalb zurück und riefen: Labbaik, Labbaik, ya Rasulallah. Wir sind hier, o Gesandter Allah. Und sie kehrten wie besessen zurück und nahmen den Kampf gegen den Feind sofort auf. बयान किया जाता है Das ist eine Überlieferung aus Sahih Muslim. Es wird berichtet, dass als die muslimische Armee in Unordnung geriet, nur wenige Personen beim heiligen Propheten zusammen waren. की तादाद 4 से लेकर 300 तक बयान की जाती है तादाद Ihre Anzahl betrug von 400 bis 300. कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल पास चंद अफराद हों Die Abweichung der Zahl könnte unter anderem darauf zurückzuführen sein, dass sich nur wenige Personen direkt beim heiligen Propheten befanden, während andere an verschiedenen Orten gegen den Feind kämpften und sich somit insgesamt etwa 300 Personen auf dem gesamten Schlachtfeld aufhielten. Oder es könnte auch sein, dass die Anzahl der Personen beim heiligen Propheten zu verschiedenen Zeiten schwankte und variierte. Wer 3 oder 4 Personen sah, nannte diese Zahl, wer 10 oder 12 sah, nannte jene Zahl und wer noch mehr sah, gab entsprechend eine höhere Zahl an. उसने वो तादाद बयान की Jedenfalls gab es zu einem Zeitpunkt, an dem nur noch wenige Einzelpersonen beim heiligen Propheten zusammen verblieben. एक अफराद ही रह गए एक और रवायत में है In einer weiteren Überlieferung steht, से कहा कि ए अबू अमारा dass eine Person zu Hazrat Bara sagte: O Abu Amara,
bist du am Tag von Hunain geflohen? Er antwortet bei Allah, der heilige Prophet zusammen hat dem Feind nicht den Rücken gekehrt, aber die übereilten jungen Männer unter seinen Gefährten, die keine oder nur wenige Waffen besaßen, sie trafen auf ein Volk von Bogenschützen, deren Pfeile ihr Ziel niemals verfehlten, nämlich auf die Scharren der Hawazin und der Banu Nasr. Da beschlossen diese, sie unablässig mit Pfeilen und kaum einer ihrer Schüsse verfehlte. Der heilige Prophet ging zum Feind und bewegte sich auf seinem weißen Maultier und Abu Sufyan bin Haris ritt ihm. Der heilige Prophet zusammen stieg ab, bat Allah um Hilfe und sagte: Anan Nabiyyu la Kazib, Anan ibn Abdul Muttalib, ich bin der Prophet und das ist keine Lüge und ich bin der Sohn von Abdul Muttalib. Yas bin Salma, von ihm berichtet von seinem Vater Salma bin Akwa, der sagt: Wir zogen mit dem heiligen Propheten zur Schlacht von Hunain. Als wir auf den Feind trafen, ging ich voran und bestieg eine Schlucht. Dort traf ich auf einen feindlichen. Ich schoss meinen Pfeil auf ihn. Er versteckte sich vor mir. Ich merkte nicht, was mit ihm geschehen ist. Ich sah, dass von der anderen Seite Leute rauskommen. Und sie kämpften gegen die Gefährten. Und die Sahaba, die Gefährten, gingen zurück. Ich trug 2 Tücher, eins hatte ich umgebunden und das andere umgelegt. Mein Tuch begann sich zu lösen. Also band ich beide zusammen und ging, während ich mich zurückzog, am heiligen Propheten zusammen vorbei. Der heilige Prophet zusammen fragte, hat Ibn Akwa eine Schwierigkeit gesehen, also warum rennst du zurück? Dabei ritt der heilige Prophet auf einem schwarz-weißen Maultier. Also Muslim oder Ta'ala erwähnt in Bezug auf den Vorfall des Rückzugs in Hunain aufgrund der Pfeile, er sagt: Als die Muslime sich in der Schlacht von Hunain zurückzogen, weil der Angriff des Feindes so stark war, nahm der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dann mit nur wenigen Gefährten auf den Feind zu. Also Abu Bakr sah, dass der feindliche Angriff heftig war und versuchte ihn aufzuhalten, indem er vorging und die Zügel seines Pferdes ergriff. Doch der heilige Prophet sagte: Lass die Zügel meines Pferdes los. Dann ging er vorwärts, rezitierte: Anan Nabiyyu la Kazib, Abna ibn Muttalib, ich bin der Prophet Gottes, das ist keine Lüge und ich bin der Sohn von Abdul Muttalib. Seine Aussage, dass er der Sohn von Abdul Muttalib sei, bedeutete, dass der feindliche Angriff in diesem Moment so heftig war, dass 4000 Bogenschützen des Feindes einen Pfeilhaken niedergehen ließen. In dieser Situation scheint mein Vorrücken eine Geste zu sein, die weit über die menschliche Größe hinausgeht. Niemand soll sich dadurch täuschen lassen und meinen, dass in mir irgendeine göttliche Kraft sei. Ich bin nur der Sohn von Abdul Muttalib und ein Mensch. Nur die Hilfe Allahs ist mit mir, weil ich ein Prophet bin. Es gibt auch Überlieferungen, die besagen, dass nicht alle flohen. Imam Nawawi schreibt, dass nicht alle flohen, sondern die Heuchler unter denjenigen 9, deren Herzen noch versöhnt werden mussten, und andere Mekkaner, die sich am Krieg beteiligt, aber noch nicht dem Islam angenommen hatten. Sie begannen zu fliehen. Diese plötzliche Niederlage geschah, weil der Feind gleichzeitig einen Pfeilhaken entfesselte. Jedenfalls ist Imam Nawawis Aussage korrekt, dass nicht alle Muslime aus Angst und Furcht vor dem Schlachtfeld flohen. Es waren nur die Neumuslime aus Mekka, unter denen sich auch eine Anzahl befand, die nicht vom Herzen am Kampf teilnehmen wollte, sondern nur aus Gier nach Kriegsbeute oder als bloße Schaulustige mitgekommen waren. Es ist jedoch auch eine Tatsache, dass die Flucht dieser Männer und der massive Pfeilbeschuss der Reittiere der anderen Muslime unruhig werden ließen und die Reittiere rannten mit diesen Muslimen davon. Eine große Zahl von ihnen floh auf diese Weise unfreiwillig.
sondern aufgrund ihrer aufgeschreckten Reittiere. Infolgedessen waren auch die aufrichtigen und treuen Muslime für eine Weile hilflos. Jedenfalls gibt es weitere Details dazu, inshallah. Heute hat auch die Jalsa Islam in Deutschland begonnen. Alle Teilnehmer sollten dort beten, dass Allah, der Allmächtige, sie befähigt, die Ziele der Jalsa zu erfüllen. Sie sollen sich nicht nur versammeln, als wäre es eine Kirmes, sondern sich in diesen Tagen fest vornehmen, beständig in der Entwicklung ihres Wissens, ihrer Handlungen, Spiritualität voranzuschreiten und sich dafür zu bemühen. In diesen Tagen sollten sie besonders viel Zeit dem Gedenken Allahs und den Gebeten widmen. Während sie für sich selbst und ihre Nachkommen beten, sollten sie auch für den Fortschritt der Gemeinde beten und darum beten, dass Allah uns vor dem Übel jedes Gegners in Schutz nimmt und vor diesem Übel bewahrt. In Pakistan ereignen sich ständig schmerzhafte Vorfälle. Möge Allah, der Allmächtige, bald die Feinde zur Rechenschaft ziehen. Beten Sie auch allgemein für den Weltfrieden. Die Menschen dieser Welt nähern sich durch ihr eigenes Handeln immer mehr und mehr ihrer Zerstörung. Möge Allah, der Allmächtige, uns vor dieser schrecklichen Zerstörung bewahren. Amin. Beten Sie auch für die Palästinenser. Die israelische Regierung hat die äußerste Grenze des Unrechts und der Grausamkeit überschritten. Es scheint, als wollen sie die Palästinenser gleich von der Erdoberfläche auslöschen. Das Unrecht gegenüber den unterdrückten Kindern, Frauen, Alten, Kranken und Unschuldigen hat ein unerträgliches Maß überreicht. Überall findet ein Massaker statt. Nun erheben sogar einige weltliche Politiker und Regierungen ihre Stimme und sagen, das ist falsch, hört auf damit. Aber die israelische Regierung ist auch nicht bereit, auf sie zu hören. Der Rausch von Reichtum und Macht hat sie, Amerika und seine Mitläufer, an die äußerste Grenze von Arroganz und Unrecht gebracht. Auch die Muslime, die muslimischen Regierungen tun nichts. Wenn sie nichts tun können, sollten sie wenigstens ihre eigenen Zustände ändern und sich vor Allah verneigen, damit er ihnen zu Hilfe kommt. Wenn sie doch nur diese Einsicht hätten, genauso üben Muslime Unrecht an Muslimen aus, möge Allah sie ebenfalls von diesem Unrecht abhalten. Heute ist es die Aufgabe von uns Ahmadis, gegen all dieses Unrecht unsere Stimme zu erheben, wo immer es unsere Macht liegt, und vor allem zu beten, und zwar mit einem schmerzerfüllten Herzen. Möge Allah uns dazu befähigen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله